Neunter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Bist jetzt Siebter, direkt vor dir. Du bist jetzt Achter. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Michele Alboreto. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Dein linker Vorderreifen beginnt Blasen zu werfen. Ist jetzt an der Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. raus. Ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Steht weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Deine Reifen beginnen Blasen zu werfen. Deine Reifen beginnen Blasen zu werfen. Hast das Rennen gewonnen. Wurde Zweiter. Beendet das Rennen auf dem dritten Platz. Derek Warwick. Wurde Vierter. Gut gemacht. Du bist Fünfter.